Herzlich willkommen, in diesem Video geht es um die 3 besten Nintendo Switche. Das High-End-Produkt in unserem Nintendo Switch-Test geht an den Nintendo Switch Neon Rot-Blau. Nintendo Switch passt sich deiner Situation an, damit du trotz der täglichen Hektik die Spiele spielen kannst, die du spielen willst. In dieser neuen Ära musst du dein Leben nicht anpassen, um Spiele spielen zu können, stattdessen passt sich deine Konsole deinen Umständen an. Spiele wann, wo und mit wem du willst. Vor dem Fernseher in der großen Gruppe. Setze die Nintendo Switch in die Station ein und schon kannst du in HD auf dem Fernseher spielen. Der Aufsteller verwandelt deine Konsole im Nu in einen Bildschirm, zum Teilen perfekt für Mehrspielerpartien mit Freunden. Schließe die Joy-Con-Controller an die Konsole, nimm sie mit und genieße die TV-Spielerfahrung auch unterwegs. Die Nintendo Switch-Konsole hat einen Controller auf jeder Seite, die beide auch zusammen verwendet werden können, die Joy-Con. Den besten Preis findest du unten in der Videobeschreibung. Der Qualitätssieger ist der Nintendo Switch-Zubehör. Mit Nintendo Switch OLED-Model kannst du deine Lieblingsspiele auf einem 7 Zoll OLED-Bildschirm in intensiven Farben spielen, wann, wo und mit wem du willst. Nintendo Switch verfügt über einen 7 Zoll OLED-Bildschirm mit schmalerer Einfassung. Die intensiven Farben des Bildschirms und sein hoher Kontrast liefern ein beeindruckendes Spielerlebnis im Handheld- und Tischmodus. Klappe den Aufsteller heraus, reiche einem anderen Spieler einen Controller, blickt gemeinsam auf den Bildschirm und spielt gegen oder miteinander, wann und wo ihr wollt. Stelle den breiten verstellbaren Aufsteller so auf, dass du mit deinem gewünschten Betrachtungswinkel ein angenehmes Spielerlebnis im Tischmodus hast. Die Station für Nintendo Switch verfügt über 2 USB-Anschlüsse, einen HDMI-Anschluss zur Verbindung mit einem Fernseher und einen neuen LAN-Anschluss für eine stabile Internetverbindung im TV-Modus. Nintendo Switch OLED-Modell verfügt über 64 GB internen Speicherplatz. Der vorhandene Speicherplatz kann mit einer kompatiblen MicroSD-Card erweitert werden. Der Preis-Leistung-Sieger in dem Nintendo Switch-Test ist der Nintendo Switch Joy-Con. Mithilfe dieses Zubehörs kannst du die Joy-Con-Controller in klassischer Griffweise mit der Nintendo Switch-Konsole verwenden. Während du spielst, kannst du die Controller aufladen, indem du das Zubehör mithilfe des USB-Ladekabels an die Nintendo Switch-Konsole im TV-Modus anschließt. So brauchst du nicht zu befürchten, dass sich die Batterieleistung erschöpft. Wenn dir das Video gefallen hat, würden wir uns über ein Like als auch einem Abonnement freuen.